Mir träumte wieder der alte Traum. Es war eine Nacht im Maie. Wir saßen unter dem Lindenbaum und schwuren uns ewige Treue. Das war ein Schwören und Schwören aufs Neue. Ein Kichern, ein Kosen, ein Küssen. Dass ich gedenk des Schwures sei, hast du in die Au mich gebissen. O Liebchen mit den Äuglein klar. O Liebchen schön und bissig. Das Schwören in der Ordnung war, das Beißen war überflüssig. Gestern noch hatte ich vor dir Ruhe. Mein Herz gehörte einzig mir allein. Heute aber hast es du. Gestohlen, sagt das Sprichwort, wie gemein. Und doch, es passt, du kamst so wie ein Dieb zu mir. Und jetzt hab ich dich lieb. Seh dem Verbrechen ratlos zu. Wie kann es sein, dass ich dich erst so kurz überhaupt kenne? Und jetzt bist du alles für mich. Und wo ich geh und steh, halte ich Ausschau nach dir. Nur für den Fall des Falles, dass du ganz plötzlich auftauchst. Allerdings, käme es wirklich so, dann würde ich fliehen. Oder in altbewährter Weise rings um mich die unsichtbare Mauer ziehen. Ach, hätte ich nur wieder vor dir Ruhe. Dann könnte ich interessiert an andere denken, mein Herz vielleicht mal einem Schönen schenken. Warum in aller Welt nur hast es du? Möglicherweise säßen wir jetzt zu zweien im Zug nach Brandenburg. Die Räder rollen. Vielleicht hätte ich es dir sagen sollen. Doch feige war ich. Und ich fahre allein. Des Weibes Leib ist ein Gedicht, das Gott der Herr geschrieben, ins große Stammbuch der Natur, als ihn der Geist getrieben. Fürwahr, der Leib des Weibes ist das hohe Lied der Lieder. Gar wunderbare Strophen sind die schlanken weißen Glieder. O, welch göttliche Idee ist dieser Hals, der blanke, worauf sich wiegt der kleine Kopf, der lockige Hauptgedanke. Der Rosenbrüstchen sind epigrammatisch gefeilet. Unsäglich entzückend ist die Zäsur, die streng den Busen teilet. Dem plastischen Schöpfer offenbart der Hüften Parallele. Der Zwischensatz mit dem Feigenblatt ist auch eine schöne Stelle. Hier atmet wahre Poesie, Anmut in jeder Wendung. Und auf der Stirn, da trägt das Lied den Stempel der Vollendung. Versenken will ich mich, o Herr,
in deines Liedes prächten. Ich widme seinem Studium den Tag mitsamt den Nächten. Ja, Tag und Nacht studier ich dran, will keine Zeit verlieren. Die Beine werden mir so dünn, das kommt vom vielen Studieren. Oh. Käme ein Märchenprinz auf seinem Pferd geritten, ich würde sicherlich erröten, ganz wie früher, wenn ein junger Mann beim Tanz vor mir stand mit den Worten: Darf ich bitten? Gern, hauchte ich, und in den Walzerrunden war ich von seiner Nähe ganz berauscht. Jetzt hätte ich mit niemandem getauscht. Ich hatte meinen Prinzen ja gefunden. Irgendwann ein Happy End, so stand es immer im Märchen. Nein, das kann's nicht geben, dachte ich mir. Und ich suchte mir fürs Leben ein realistischeres Buch und fand es. Es war einmal. Das Märchenbuch verstaubte. Heute sehe ich keinen Prinzen weit und breit. Und doch sehne ich mich manchmal nach der Zeit, als ich noch an die große Liebe glaubte. Ich halte ihr die Augen zu und küsse sie auf den Mund. Nun lässt sie mich nicht mehr in Ruhe. Sie fragt mich um den Grund. Von abends spät bis morgens früh, sie fragt zu jeder Stunde. Was hältst du mir die Augen zu, wenn du mir küsst den Mund? Ich weiß es nicht, warum ich's tue. Nein, ich sag ihr nicht, warum ich's tue. Weiß selber nicht den Grund. Ich halte ihr die Augen zu und küsst sie auf den Mund. Hast du die Lippen mir wund geküsst, so küss sie mir wieder heil. Und wenn du zum Abend nicht fertig bist, so hat es auch keine Eil. Wir haben ja noch die ganze Nacht. Herz allerliebste mein, man kann in einer solchen Nacht viel küssen und selig sein. Die Liebesgluten, die einst so lodernd flammten, wo gehen sie hin, wenn unser Herz verglommen? Sie gehen dahin, woher sie einst gekommen. Zur Hölle, wo sie braten, die Verdammten. Die schicken Typen mit den smarten Handys. Die Johnnies, Rickys, Ronnies, Lennys, Randys. Ich mag sie nicht. Ich mag sie nicht. Sie hätten gern Format, bemühen sich tüchtig. Manch einer hält sich für besonders wichtig und ist doch nur ein Wicht, ein armer Wicht. Dagegen Arthur, Heinrich, Friedrich, Karl und Otto, das waren Könige. Frei nach dem Motto, ich bin nicht nur ein Herrscher, auch ein Lover. Ich habe ein Schwert und ein Gedicht im Koffer. Damit rette ich jede Frau in Not, so elegant wie Ritter Lancelot. Das waren Helden einst im Mittelalter. Und dann,
gab es ja damals auch noch Walter. Ihr wisst schon, den von der Vogelweide. Der hatte einen Song, wo auf der Heide ein Pärchen eindeutig zur Sache ging. Und das hat er dann derart schön beschrieben, dass das geneigte Publikum vom Lieben zutiefst erregt an seinen Lippen hing. So einen Minnesänger hätte ich auch gern. Ach, der mir Gedichte schreibt und mir was singt, was aus dem Mund eines so edlen Herrn nach gutem Sex und nicht nach Porno klingt. Und wenn jetzt einer denkt, ich wäre spießig, dann tut er mir tatsächlich herzlich leid, denn bei den alten Troubadouren stieß ich auf Sachen. Da wäret ihr blass vor Neid, wenn ihr begreifen könntet, wie man wirbt um sie, die dann fast vor Verlangen stirbt. Heute verfolgen Dichter andere Zwecke. Ritterromantik hat stark abgekühlt. Und doch, seitdem ich deinen Kuss gefühlt, bist du für mich der schönste stolze Recke. Lass mich mit glühenden Zangen kneipen. Lass grausam schinden mein Gesicht. Lass mich mit roten Peitschen stäuben. Nur warten, warten, lass mich nicht. Lass mit Torturen aller Arten verrenken, brechen mein Gebein. Doch lass mich nicht vergebens warten, denn warten ist die schlimmste Pein. Den ganzen Nachmittag bis sechse. Hab gestern ich umsonst geharrt, umsonst. Du kamst nicht, kleine Hexe, sodass ich fast wahnsinnig ward. Die Ungeduld hielt mich umringelt, wie Schlangen. Jeden Augenblick fuhr ich empor, wenn man geklingelt. Doch kamst du nicht. Ich sank zurück. Du kamst nicht. Ich rase, schnaube und Satanas raunt mir ins Ohr. Die Lotusblume, wie ich glaube, mokiert sich deiner, alter Tor. Ich hasse es, wenn du mich warten lässt. Zu spät kommen war bisher mein Privileg. Du machst dich besser schnellstens auf den Weg. Auf dich zu warten hasse ich wie die Pest. Obwohl, sobald du da wärst, vielen Worte, die wären nicht schön. Weder für dich noch mich. Wir beide wünschten uns an andere Orte und ließen uns am liebsten gleich im Stich. Trotzdem schaue ich auf die Uhr und stöhne. Und gib nicht zu, dass ich mich nach dir sehne. Das Gefühl ist das Schlimmste auf der Welt. Nicht abgeholt und nicht einmal bestellt. Silly men. Silly men. Glaube nicht, dass ich aus Dummheit dulde deine Teufeleien. Glaub auch nicht, ich sei ein Herrgott, der gewohnt ist zu verzeihen. Deine Nücken, deine Tücken hab ich freilich still ertragen. Andere Leute an meiner Stelle hätten längst dich totgeschlagen. Schweres Kreuz. Gleich viel ich schlepp es, wirst mich stets geduldig finden. Wisse, Weib, dass ich dich liebe, um zu büßen meine Sünden. Ja, du bist mein Fegefeuer. Doch aus deinen schlimmen Armen wird geläutert mich erlösen Gottes Gnade und Erbarmen. Eifersucht ist für mich gar kein Thema. Okay, vielleicht vor Jahren mal. Doch heute passe ich nicht mehr in das Schema.
Wen du auch triffst, ist mir doch ganz egal. Eifersucht ist heute nicht mehr modern. Das Misstrauen ist nagt. Der Blick wird trüber, sieht man die Konkurrentin nur von fern. Da steht eine kluge Frau wie ich doch drüber. Aber treff ich dich noch mal mit der Süßen von neulich nebeneinander in der Straßenbahn, dann schwöre ich dir nur eins, das wirst du büßen und kannst mit der geradewegs zur Hölle fahren. Wie du knurrst und lachst und brütest, wie du dich verdrießlich windest, wenn du, ohne selbst zu lieben, dennoch Eifersucht empfindest. Nicht die duftig rote Rose willst du riechen oder küssen, nein, du schnüffelst an den Dornen, bis die Nase dir zerrissen. Das erste Licht kommt durch den Spalt gekrochen, der Jalousie, die vor dem Fenster hing. Die Leidenschaft hat aufgehört zu kochen. Dein Atem hat nicht mehr so frisch gerochen wie gestern Nacht, als unser Date anfing. Die Nase und die Augen abzuschalten versuche ich, doch es klappt nicht mit dem Hirn. Das zwingt mich, diesen Anblick auszuhalten. Und es sieht mehr als einfach nur die Falten auf deiner nicht mehr ganz so jungen Stirn. Du stehst mit stoppeligem Kinn und Wangen vorm Spiegel, zeigst ein stacheliges Bein. Was habe ich mir denn da bloß eingefangen? So groß und wild und blind kann das Verlangen beim besten Willen doch nicht wirklich sein. Wie dem auch sei, jetzt ist der Rausch verflogen und nüchtern sehe ich mich im Zimmer um. Die Kleider, die wir hastig ausgezogen, da liegen sie verstreut in weitem Bogen. Dazwischen stehe ich und schlucke stumm. Du bist dann auch zum Frühstück noch geblieben, obwohl ich das eher unnötig fand. Dann hast du Eigelb dir ins Hemd gerieben. Das Schweigen hat uns von uns fortgetrieben, als hätten wir einander nie gekannt. Na dann, mach's gut, höre ich mich locker sagen. Du sagst zum Abschied lässig: See you soon. Niemand braucht jetzt den anderen anzuklagen. Wir wissen, spätestens in ein paar Tagen, das hat mit Liebe wirklich nichts zu tun. Die Jahre kommen und gehen, Geschlechter steigen ins Grab, doch nimmer vergeht die Liebe, die ich im Herzen hab. Nur einmal noch möchte ich dich sehen und sinken vor dir aufs Knie und sterbend zu dir sprechen: Madame, ich liebe Sie. Schon lange treibe ich umher, jetzt aber möchte ich landen. Auch du ein Blatt im Wind, wir fanden uns und wollten mehr. Mehr miteinander wirbelnd fliegen, wenn auch der Sturm nach unten treibt. Viel ist es, was am Ende bleibt, am Boden zusammenliegen. Am Boden zusammenliegen. So lange, bis ein frischer Wind uns aufhebt und wir schweben. Uns aufhebt und wir schweben. Und dann ein neuer Flug beginnt. Und dann ein neuer Flug beginnt mit dir zu neuem Leben. Komm, ich will dich zum Mond entführen. Sein silberner Schein leuchtet so hell. Kannst du schon seinen Zauber spüren? Hab keine Angst, wir gehen nicht schnell. Ab und zu blinken ein paar Sterne zwischen den Blättern in dem Baum. Sie dienen uns als Nachtlaterne und schaffen Raum für einen Traum. Der zeigt verwunschene Geschichten. Die sind ganz sicher alle wahr. Der Mond wird selber eine dichten. Für dich und dich. Gleich sind wir da.